Dem sajt me Fingerfers. Also wenn i do àn der Hang jedes Mol dra drücke, dann kann i do Fingergschichte verzölle, Fingervers mache. Und die zwei, die ich jetzt zeige, das sind die bekanntesten in der Schweiz. Das können fast noch alle. Das ist der Daumen, der schüttelt die Pflaume, der liest sie auf, der dreht sie heim und der Kleine ist alle allein. Ist das fein. Und an der anderen Hand erzähle ich den zweiten, den man eben so gut kennt. Der ist in den Bach gefallen, der hat ihn rausgezogen, der hat ihn heimgedreht und hat ihm ein gutes, gutes Süppeli gekocht. Und er hat's ganz fest gegessen und hat's fein gefunden und ist nachher ins Bettli gelegen, hat geschlöfert und hat sich nicht verkältet, obschon er ins nasse Wasser geflogen ist.